Es gibt immer wieder Phasen für mich in der Saison, wo es darum geht, sich kohlenhydratarm zu ernähren. Und dafür mache ich sehr, sehr gern Zucchini-Spaghetti. Eine leicht abgewandte Form der klassischen Carbonara. Da ich kein Fleisch esse, ersetze ich den Speck durch kross angebratenen Räucherlachs. Ich fange einfach mal an und drehe die Zucchini in eine Spaghetti-ähnliche Form. Ich habe dafür so eine kleine Reibe. Eine ordentliche Prise Salz drauf. Das Salz mische ich hier durch die Zucchinis, damit etwas Wasser rausgezogen wird, damit die Zucchinis dann eine spaghettiartige Konsistenz haben. Das wende ich dann alle 5 Minuten ungefähr. Wir fangen an, die Carbonara vorzubereiten. Da nehme ich immer 3 Eigelb. Relativ wichtig auch hier, eine sehr gute Qualität der Eier zu nehmen, weil die ja nicht gekocht werden. Wir trennen einmal Eigelb und Eiweiß. Hier wichtig, eine ordentliche Portion Pfeffer, eine Prise Salz, ein bisschen Cayennepfeffer hinzufügen, was ich immer ganz gerne mache. Große Messerspitze, etwas Petersilie. Zu guter Letzt eine ordentliche Portion Parmesan. Währenddessen ich die anderen Vorbereitungen mache, drehe ich die Zucchini immer wieder um. Man sieht hier schon, die werden schön glasig von außen. Das heißt, das Salz zieht schön die Flüssigkeit aus dem Zucchini. Dann ganz normalen Räucherlachs, das sind 100 Gramm, die ich jetzt einmal scharf anbraten werde. Der Lachs ist so schön fettig, dass wir hier auch ein weiteres Öl brauchen. Das Ganze mache ich dann in kleine Stücke. Einmal kurz scharf angebraten, nehme ich das von der Hitze runter, warte einen kleinen Moment, bis es abkühlt, etwas Küchenrolle und tupfe die Zucchini ab. Carbonara-Soße einmal vermischen. Wir haben hier eine schöne Thailand-Butter, in der wir die Zucchini kurz anbraten, schwenken. Die Zucchinis brauchen nicht viel Hitze. Einfach zu meiner Soße hinzu, einmal gut durchgemischt. Dann nehmen wir uns einen Teller und reiben das einmal an. Eine ordentliche Prise Pfeffer, noch ein wenig Parmesan zur Dekoration. Et voilà, Zucchini Carbonara alla Frodissimo.